Mein Kopf ist Giften, siehst du doch, oder? Warum lachst du eigentlich, du Pühn, Alter, Mann? Warum lachst du? Ich bin Mero, Digga. Glaubst du mir nicht? Alle meine Texte, Texte für den Alter. Ja, kümmer, plötzlich, gehst du um Designer. Wieder mal der beste, best bin. Geil, Alter, geh nicht, wenn du denkst, es war einfach. Komm in alle Weiber, wenn du Leiter, geh nicht hoch, aber. Abonniere jetzt den Kanal, aktiviere die Glocke und like das Video, wenn du Hausaufgaben genauso scheiße findest wie ich. Achso, und sag deiner Mutter, dass sie dir ein Cheeseburger mit Doppelfleisch und Chilisauce machen soll. Mois, die Meier-Community, herzlich willkommen zu einem weiteren Willen hier auf meinem Kanal. Und ja, Leute, es haben sich extrem viele Mal wieder gewünscht, dass ich ein wenig Random Doos zocken soll. Und ich dachte mir, come on, Freunde, vor euch zock ich heute einfach mal wieder ein paar Runden Random Doos. Aber bevor das Video beginnt, würde ich mich sehr fast darüber freuen, wenn ihr einfach mal alle auf ihrem Boot aber ist ein Abo da lässt und die Glocke abonniert, wahrscheinlich die Glocke abonnieren, und die Glocke aktiviert und ein Like da lässt. Es würde mich mega krass freuen, Freunde. Wir sind jetzt echt 1500 Abonnenten. Vielen, vielen, vielen Dank dafür. Mein Ziel wäre es, auf jeden Fall noch die 2000 zu erreichen und irgendwann dann die 100.000. Ich würde mich mega freuen. Und ja, Leute, ich würde sagen, wir gehen jetzt direkt in die Runden rein. Ich bin schon mal gespannt, ob wir irgendwelche Leute treffen. Lasst uns direkt in der Runde joinen. Und ja, Leute, let's go, come on. Okay, Körminchen, wir sind direkt in der ersten Lobby gejoinend und ich hoffe, der Typ kann auf jeden Fall Deutsch. Das Ding ist, der muss natürlich seinen Mic aktivieren, sonst kann ich halt nicht mit dem reden. Come on, bitte, Bro, aktivier deinen Mic, Digga, bitte. Hallo? Hallo, kannst du Deutsch, Digga, hörst du mich? Ja, ich höre dich, mir lachs. Sei mal leise, sei leise, Mann, nerv nicht. Hä, was ist denn bei dir kaputt, Digga? Sag mal leise, ich bin nervig, Digga. Hä, Bro, warum so sollt ihr, Digga, was habe ich dir getan? Sag mal leise, du darfst nicht einfach nicht mit mir reden. Wie bist du überhaupt in meine Runde gejoinend, Mann? Scheiß Stream Sniper. Bestimmt wegen meiner Insta-Story, ne? Alter, Mann, Digga, was ist, in welchem Film bist du denn, Bro? Wir spielen eine Runde random Doos, Digga, was ist denn bei dir kaputt? Ja, okay, komm, lass einfach rausspringen, halt deine Schnauze jetzt. Komm, mach's wait. Hey, warte mal, du bist Rapper, oder wie? Nein, weißt du? Natürlich bin ich Rapper. Was soll ich sonst sein? Ja, dann, also du kannst rappen. Ja, ja, kann ich. Das meinst du gerade auch 100% ernst. Ist hier nicht irgendwie versteckte Kamera oder sowas, wenn man mal share oder upratprank? Digga, bist du behindert, was für versteckte Kamera, Mann? Was ein Typ. Er sagt, versteckte Kamera, wo sind wir? Ey, jetzt, in welchem Film? Wie alt bist du überhaupt dich als Rapper bezeichnet? Warst du überhaupt schon im Knast? Man muss doch in einem Knast gewesen sein. Bro, ich war vier Jahre im Knast, Mann. Ich hab hier neben mir eine Uzi liegen, Bruder, hör mal. Digga, wahrscheinlich, Juma. Hörst du die Uzi, Bruder? Warte, bist du Medo oder bist du ein anderer Rapper? Ich bin Medo. Du bist Medo. Soll ich dir beweisen? Wir sind Gegner, Bro, wir sind Gegner, Bro. Ey, ich bin direkt gestorben, Mann. Mann, du bist auch so schlechthalter. Alter, Mann. Das hilft mich mal, Digga. Ey, mit dir spielen bockt nicht. Es bockt nicht. Ich dachte, ich soll nicht. Ja, okay, warte mal, Bruder, warte mal. Du meinst, du bist Rapper, ne? Ja, ja. Guck mal, wenn du dich traust, Digga, dann rapp mal gleich was vor, okay? Ich will mal hören, was du so drauf hast, Digga. Also, du bist ja Medo angeblich, ne? Also, der aller echte Medo. Naja, warte, ich hab auch eine neue Line. Ja, hör mal raus. Hör mal zu, Suka. Ich bin Medo, Rapper und kein YouTuber. Zu wild. Ey, Bro, hiel mich mal. Bruder, bei mir sind Gegner. Geh einfach auf Healing, Digga. Das ist wichtig. Das ist anders wichtig. Und, aber wie viel gibst du mir, wenn ich dich heele? Vertrau mir, das kommt nice, Digga. Vertrau mir, das kommt nicht. Wie viel gibst du mir, wenn ich dich heele? Ich mach mit dir Plattenvertrag, okay? Hey, ey, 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 was ist denn? Ja, Medo, Digga. Ja, komm, Digga, lass so machen. Ich edit dich, wir zocken noch eine Runde, okay? Fört nicht, Borg nicht, Digga. Fört nicht, Borg nicht. Okay, Bruder, warte, ich edit dich, okay? Ja, mach einfach über Spielbereit. Meine Liegen, deswegen, wo ist der? Ich muss ein Paket hin. Hallo, Bro, was ist noch da? Ey, was ist, Bro, wie nennst du mich? Du lässt mich, Bro? Bist du behindert? Sorry, Mr. Ennis, oder wie sie heißen. Ja, komm, ganz ehrlich, wenn du Medo bist, Digga. Es ist doch, Medo so schlecht geworden ist. Lass mal irgendwo landen, wo wir einen safe win holen, okay? Ja, okay, dann sag du, wo wir landen. Lass mal hier oben hin, ich war da noch nie, Digga. Come on, Medo. Es ist okay, wenn ich dich Medo nenne, oder soll ich dich bei deinem richtigen Namen ansprechen? Nenn mich Medo El Cerro El Ferro. Nein, Spaß, nenn mich Medo. Okay, Bro, jetzt sag mal ehrlich, ne? Was war da eigentlich los mit Kai und sowas? Warum hat der dir Klicks gekauft? Glaubst du ernsthaft, ich rede mit dir über sowas? Sag mal leise, ich kaufe keine Klicks. Mein Kopf ist... Du siehst ja meine Klicks. Das siehst du doch, oder? Bruder, warum ist das? Da gibt's ja nicht mal Waffen, da ist ein Baumann. Bruder, was sei denn los bei dir, Digga? Du bist absolut lost, Digga. Was ist denn los? Du bist komplett confused, kann das sein? Ich bin Kaffa Leila, Kaffa Leila. Weißt du, Bruder? Warum lachst du ehrlich, du behinderter Mann? Warum lachst du? Ich bin Medo, Digga. Laufst du mir nicht? Wahrscheinlich bist du Medo. Du jung, du hast dich an wie ein Zehnjähriger. Wie alt bist du überhaupt? Was für Zehnjähriger? Ich bin 19 oder 20. Ich weiß selber nicht. Auf den Kopf gefallen wahrscheinlich, ja. Für mich ist jeden Tag Geburtstag. Was soll ich sagen? Hey, warte, ich kriege einen Anruf. Ich kriege einen Anruf. Hallo? Zehn Millionen Deal? Universal Music? Ja? Digga, du lachst so viel Scheiß, ne Bro? Was ist eigentlich... Ja, wir reden später. In welchem Film lebst du, Digga? Wir reden später. In welchem Film lebst du, Mann? Es borgt gerade nicht, okay? Es borgt gerade nicht. Tschüss. Du weißt Medo, ne? Oder hast du Luca? Oh, ich heisse Luca L. Medo. Wieso hast dich Endgame- Wieso hast dich Endgame- Luca genannt? Wow, mein Neffe. Ah, meine Gegend ist wie Bogotá. Digga, hör mir mal zu, okay? Hörst du mir zu? Ja, ja, ich hör dir zu. Was ist los? Ja, das hoff ich auch für dich. Ich chill immer mit Hatar und Lelaskin. Auf Konzerten und so. Wir essen immer einen schönen Köfte-Spieß mit so Iron, Bruder. Kennst du? Ja, ja, klar, Digga. Ja, ja. Medo, bist du eigentlich Türke oder bist du Kurde oder Türke? Ich bin Türke. Siehst du auch an meinen Schnauzer. Ja, ja, zu fresh der Schnauzer. Ja, normal. Ey, komm Digga, sei mal ehrlich, du bist nicht Medo. Komm, sag einfach die Wahrheit, Digga. Na, komm mal her, komm mal her. Warum willst du Medo sein? Komm mal her. Ja, Leute, komm mal jetzt. Du bist ein Iron-Paket. Was für, warum will ich Medo sein? Komm, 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 Digga. Lass jetzt so machen. Wenn du wirklich Medo bist, dann rappst du jetzt was vor, okay? Komm, hast du Eier? Ja, los, Digga, ha raus. Wenn wir gehen in den Wolken ziehen und wir sehen, kann es dein Haus sein. Ich weiß, du steht auf Medo. Was klingt, kommt denn Scheiße, was ist denn bei dir kaputt? Was lachst du? Wenn du mal klingt, das Scheiße. Für was gibt es denn Autotune? Du benutzt zu viel Autotune? Nein. Nein, überhaupt nicht. Komm, rapp mal anständig, Bro. Mach mal was Vernünftiges. Mach mal was Vernünftiges, Digga. Also, du bist safe nicht, Medo, Digga. Du bist safe nicht, Medo. Ja, okay, soll ich dir ein Bild schicken dann? Ja, komm, schick Bild. Ey, schau mal, Bro, du sagst ja die ganze Zeit, du bist Medo. Komm, sag mal, wie der jetzt voll heißt mit diesen Zahlen da am Ende noch von seinem Namen. Sag mal, wie der in den Ernst heißt, oder du? Okay, Medo123. Medo123, dein Ernst? Ja. Der hieß Medo478 oder nicht? Nein. Nein, überhaupt nicht. Bruder, komm mal, ich sag dir ehrlich, ne, ich find das ja ganz witzig, wie du so einen auf Medo tust und sowas. Aber warum, warum, warum lügst du, Digga? Warum lüg mich doch nicht an, Bro? Lass doch einfach ganz normal gescheit ein paar Runden spielen. Ja, soll ich dir, soll ich dir sagen, warum? Warum, Digga? Weil ich bin MedoQDH, wird wohl groß auf dem Schoß. Ich hör, du laufst nur Scheiß, ne? Kannst du euch noch was anderes aus der Scheiß-Laber? Ja, ich glaube nur Scheiße, sag mal leise. Gott, natürlich bin ich Medo, was glaubst du denn? Ich komm gleich zu dir nach Hause mit meinen Kusis. Guck mal hier. Digga, natürlich bin ich Medo, ich komm gleich zu dir nach Hause mit meinen Kusis. Guck, hörst du? Was machst du dann? Waffe ist geladen, Bruder. Die OC ist geladen. Oh, Mann. Safe auch keine Spielzeugwaffen, ne? Ne, echte. 100%. Ja, Spielzeugwaffen, Alter. Sei mal leise. Ey, sei mal ehrlich, warst du jetzt echt schon vier Jahre im Knast? Nein, ich hab dich angelogen. Eigentlich war ich schon fünf Jahre, aber egal. Fünf Jahre. Okay, sag mal ehrlich, wie war die Zeit im Knast? Die Zeit im Knast war nicht so schön, ich war immer auf Thunfisch, Thunfisch. Hast du mal die Seife fallen gelassen? Immer auf Thunfisch, Thunfisch, Digga. Hast du mal die Seife fallen gelassen? Was für Seife, Mann? Hast du nicht die Seife fallen gelassen? Sag mal leise, einer wie du lässt Seife fallen. Ich geb dir gleich Seife in deinen... Okay, come on, Bro, jetzt rappen wir echt was Gescheites vor, Digga. Mach mal irgendwas Gescheites, Mann. Ey, wie geht's noch? Bro, chill doch, Digga. Gute Haar, Gute Haar. Ich kill ihn. Gute Haar, Bruder. Gute Haar, Family. Alles, ich kill ihn, alles. Der ist ja direkt, Digga. Der hat gut hits, der hat gut hits. Okay, ich hab ihn, Digga, ich hab ihn. Easy. Nice, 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 nice. Ja, ja, um... Ey, komm, Bro, jetzt rappen wir echt was Gescheites vor, okay? Komm, ich geb dir auch ein Beat, okay? Mhm, mhm, okay. Okay, warte, ich geb dir ein Beat und dann rappst du was Gescheites vor, versprochen. Ja, ja, ich schwöre. Okay, komm, komm, ich mach sogar etwas aus deiner neuesten Single. Warte, ich such den kurz raus. Bro, Bro, bist du bereit? Bist du bereit, Digga? Ja, ja. Ja, komm, hau raus, zeig, was du drauf hast. Let's go. Okay, hörst du den Beat? Natürlich hör ich den Beat. Hab mein Producer letztens gemacht. Ja, ich bin Mero, ich f*** Cero, und Cero El Mero. Ja, ja, ja. Motherfuck, ich bin der Krasseste, ich bin der Krasseste, ich bin der Krasseste, ich bin der Krasseste. Hast du gehört? Ja, dann lass mal Fortnite weiter spielen, Digga, was laberst du überhaupt? Junge, das war so schlecht, ne, ich hab noch nie so was Schlechtes gehört. Warte, ich flüsch da, ich flüsch da nochmal. Ja, komm, raus. Warte, meine Texte, Texte für den Leiter, ja, können wir Plätze, gehst du um Designer, wieder mal der Beste, Beste, bin der Leiter, ich bin, du denkst, es war einfach, komm, wenn eine Weiber bin, die Leiter, geh ich hoch, aber Mermi Flo war auch Fußballer. Glaubst du mir jetzt? Schau mal, Digga, schau mal, ich, ich find, du bist ja ein ganz lustiger Typ und sowas, aber gib einfach, dass du nicht Mero bist, weil so Leute zu fängen ist schon ein bisschen irrenlos, finde ich. Ist ja okay, wenn das dein Vorbild ist, aber gib zu, Digga, komm on. Mann, okay, ja, okay. Soll ich sagen, wer ich bin? Ja, komm, sag, wer du bist. Come on. Ich bin Lileitzkin! Du bist wer? Lileitzkin! Also, nicht Mero, sondern Lileitzkin. Ja, ich bin Lileitzkin. Wahrscheinlich, Digga. Was wahrscheinlich? Ich hab mal ne Schnauze, Mann, wie redest du? Ey, Bro, guck mal, ich weiß ja, dass Rappermann dieses Image haben, dass die mal frech sein wollen und sowas und dass die immer so im Knast waren auf den, aber schau mal, Bro, du brauchst nicht die ganze Zeit so zu tun, als wärst du der größte Gangster, aber ist eigentlich bei dir kaputt. Nein, aber ich bin wirklich Lileitzkin. Ey, Bro, das Frauen sind Gegner, konzentrier dich mal auf, jetzt zu singen, gleich mal. Okay, Spaß, ich bin eigentlich gar nicht Lileitzkin, ich bin wirklich Mero. Bist du jetzt echt Mero? Soll ich mal singen? Ja, ja. Singen da von mir aus. Warte, ich singe jetzt, okay. Baby, komm, wir gehen Richtung Wolke ziehen, wo wir sind, kann uns keiner sehen. Und ich weiß, du stehst auf Mero. Also komm, wir gehen Richtung Wolke ziehen, wo wir sind, kann uns keiner sehen. Und ich weiß, du stehst auf Mero. Ja, ich weiß, die wollen zu mir, aber... Bro, halt die Schnauze, Digga, ich glaub dir nicht, halt die Schnauze, was ein bisschen Eier. Ja, ich weiß, du, du sagst, du mir halt die Schnauze. Hast du ein bisschen Eier, Wunder? Sag doch einmal, sag doch einmal zu mir, halt deine Schnauze und du wirst sehen. Kriegst du einen miesen Uppercut, Bruder. Halt deine Schnauze, Digga. Kämpfst du gerade mit der Gudeha-Family? Bro, da ist Zone, Digga, komm mal, komm, komm, komm. Ich hab solche Müll... Ey, guck mal, wie wenig du noch leben, wir haben die größten Müllwaffen. Frag mal richtige Fragen, ich bin Mero. Du darfst eigentlich gar nicht mit mir reden. Bist du abgehoben, ne? Äh, gib mir mal eine Airmonie. Gib mir mal eine Airmonie, oder ich schlaf nicht. Bro, ich hab, ich hab einen Schuss, Digga, ich hab dich selber die ganze Zeit nach Airmonie gefragt. Ey, die sind hier vorne, Digga. Das sind, das sind Loops, glaub ich. Achso, nee, nee, das sind, das sind Handlanger, komm, komm, komm. Digga, das bist du. Das bist du und das sind deine Kusis. Das ist die Kusis, die Haar-Family. Ja, ein Schuss, Fätschum. Aber warum glaubst du mir nicht, dass ich Mero bin, Digga? Du bist nicht Mero. Ja, warum glaubst du mir nicht? Du bist nicht Mero, Punkt. Warum, warum glaubst du mir nicht? Sag mal. Guck mal, Bro, erstmal, Ich hab eh, Mero. Ja, Digga, ich sag dir jetzt mal was. Ey, du kannst doch auch keinen Song singen von ihm. Warum stirbst du, Mann? Du bist so schlecht, Alter. Oder wie du heißt. Mero, komm und hol den Wind, Digga. Ah, ja. Alles nicht. Wärst du nicht gestorben, dann wär das alles nicht passiert. Okay, Mann, dann lief ich halt, wenn du mir nicht glaubst, dass ich Mero bin. Sei mal leise jetzt. Nein, Bro, warte mal, warte mal, Digga. Lass mal noch eine Runde spielen, okay? Hallo, Digga, bist du noch da? Hallo? Diamond Pain, wieder in den Trends, die Kasse macht, ich fahre in den Bands. Alte Fans, kommen wieder an, nein, ich mach das alles nicht aus Feier, ja, ja, ja. Diamond Pain.